Na und willkommen zu einem weiteren Video auf diesem Kanal. Heute möchte ich euch zeigen, wie man GTA Custom Maps in GTA spielen kann, die es so nicht gibt. Also ihr geht erstmal auf Social Club, meldet euch an. So, nachdem ihr euch angemeldet habt, geht ihr oben auf Spiele, auf GTA Online. Und dann kommt ihr hier hin. Hier gibt es auch so eine Übersicht zu eurem Profil und so weiter, aber wir wollen ja jetzt hier auf GTA Online gehen. Dann sieht man hier die ganzen Maps, die man sich runterladen, also nicht runterladen, aber zu GTA hinzufügen kann. Und falls ihr was suchen wollt, könnt ihr hier ein, hier könnt ihr schreiben, zum Beispiel Runner versus. Und dann kommen hier einige Runner versus Maps raus. Und um dies dann zum Spiel hinzuzufügen, drückt ihr jetzt zum Beispiel auf das hier. Ich drücke mir jetzt auf das. Dann geht ihr hier oben auf zum Spiel hinzufügen und es steht hier hinzugefügt, du musst GTA Online neu starten. Das heißt, wir haben jetzt die Custom Maps in GTA hinzugefügt bekommen. Wir müssen jetzt nur noch GTA Online starten und können das dann direkt spielen. So, in GTA angekommen, gehen wir ins Menü, dann auf Online, drücken auf Job, Job spielen und dann gehen wir auf kürzlich gespielt. Und dann können wir hier sehen, was wir alles hinzugefügt haben. Also ich habe jetzt hier einiges hinzugefügt. Ja, und dann könnt ihr hier einfach drauf drücken und dann starten. Das war's dann mit diesem kleinen Tutorial. Wenn es euch gefallen hat, abonnieren und liken nicht vergessen, um nichts mehr zu verpassen. Das war's dann. Bis dann.